Look. Get closer. I take this guy down. He's a table. He's like a table, right? 1, 2, 3, 4. I need to break this table. Ronco, zerfetzt ihn. Montagmorgen, erstes Training, Wrestling. Eine Woche haben wir hinter uns und wir haben einen Special Guest hier. Antonio, der Killer Machine Stanic, unterstützt uns in diesem Camp. Ja, ich bin hergekommen, um ein bisschen Gas zu pullen, um diesen Ringern zu zeigen, dass man Ringen gar nicht braucht. Das wird spannend, das wird spannend. Da drüben ist Babak, ich glaube, er hat das gehört und er ist schon jetzt richtig stinkig, wie man sieht, weil er hasst Guardpuller. Und KGB ist auch da. Alright, everyone against the wall. Leute, ihr könnt Bojan jetzt nicht sehen, weil er hinter diesen Boxhandschuhen ist. Aber wir sind tatsächlich zu dritt im Auto und sind unterwegs ins Grindhouse auf eine kleine Jiu-Jitsu-Session. Klassisches, geiles Oldschool-Gym. Anscheinend gibt es hier Boxen, Kickboxen und so weiter. Und diese Jiu-Jitsu-Schule ist hier eingemietet. Und das Training beginnt in wenigen Minuten. Antonio ist auch eingeladen worden, ein paar Sachen vorzuzeigen, also er ist hier auf jeden Fall bekannt und bin schon mal gespannt, wie das jetzt hier so abläuft. Techniktraining vorbei, Sparringzeit. Sicher schon länger da. Und? Wie war dein Geburtstagsroll? Das war einer der besten Geburtstage, die ich je hatte. Jiu-Jitsu, Training, Freunde treffen, in einer anderen Stadt und jetzt wird gefressen. Und das ist echt cool. Zum Opa gehen wir. Gott Dede. Dienstagvormittag ist es 10 Uhr, wir sind wieder im Gym, Leute, und bereiten uns gerade vor für die kommende Sparring-Session. Die Jungs sind gerade beim Warm-Up. Ivan Erslan ist hier und Kevin aus Polen, Ivo ist da und Alex ist erst eine frühere Runde, eine geschmeidige, kräftige. Leider können wir euch ja vom Sparring nicht so viel zeigen, weil vieles von diesem Material noch vor dem Kampf rauskommt. Aber ihr könnt euch sicher sein, dass ihr im Kampf genug davon sehen werdet, von diesen Techniken, die hier trainiert werden. Das klingt furchtbar, oder? Alle Coaches haben für sich selber die Aufgabe, auch immer fit zu bleiben und im Training zu bleiben, egal wer, Juri, Roberto, Babak. Alle sind immer dabei am Trainieren, nutzen die freie Zeit hier, um selber an Dingen zu arbeiten, die noch besser gehen würden. Und wann gibt es einen besseren Zeitpunkt als dieses gemeinsame Camp, um gemeinsam an Dingen zu arbeiten, um gemeinsam stärker zu werden. Ich habe von UPT Systems, Firma aus Kroatien, diese Bänder gecheckt. Die sind so ultralange Resistant Bands. Und mit denen kann man einfach viel mehr machen, weil man auch viel weiter weg stehen kann vom Anknüpfungspunkt. Und da kann man richtig geile funktionelle Übungen rausarbeiten, wie diese hier zum Beispiel. Bei diesen Übungen setzen wir permanent neue Impulse. Das heißt, jeder Satz ist eine andere Technik, um das Ganze schön abzurunden. Es sind nicht viele Sätze.
hier jetzt gegen Ende versuchen wir nicht weiter zu steigern, die Geschwindigkeit, sondern nur mehr zu erhalten. Die Schnellkraftkomponente verliert sich am schnellsten, physiologisch. Deswegen trainieren wir da sehr, sehr nahe zum Kampf auch noch, mit Übungen wie dieser hier zum Beispiel. Das ist ja wohl schaffen, da vorbeizuschießen, oder? Bist du Depp? Ist egal, der Kamera ist nicht teuer gewesen. Ja, aufgeweckt da jetzt. Was? Ist es für Airberg ausziehen oder was? Ja, mir ist egal. Jo. Das ist so. Hätte ich jetzt nichts gesagt, würde mir nichts machen. Stopp. Woo! African warrior, baby. Let's go. Richie, Ah? du machst uns fertig. So, das ist Und jetzt rein! Komm schon, komm schon! Eine Runde noch. Airbag des Todes. Stopp. Now finished. 3 x 30 Sekunden. Für heute ist genug. Morgen nur ein Training, Ringen und danach Physiotherapie. Aber das war's. Wir sind heute bei der FNC in Zagreb. Das findet direkt im Gym von American Top Team statt, weil die Veranstaltung wegen Corona abgesagt wurde auf der Fight Island. Und es gibt ein paar richtig gute Fights. Jetzt kommt ein Freund von Roberto aus Argentinien. Adriana Vukovic hat auch gekämpft, hat einen sehr schnellen First Round Sieg eingefahren und es kommen noch ein paar gute Kämpfe. Ivan Erslan kämpft und Tera Truszczyk gegen Vasa Psycho im Hauptkampf. Das wird richtig gut, ja. Jetzt erwartet uns ein guter Kampf, Ivan Erslan. Namen merken. Main Event um den Baddest Motherfucker Gürtel am Balkan. Vaso Bakocevic Psycho. Između Vasima Kočića i Dušika Dončevo, prvaka Balkana, BMF, the best motherfucker na Balkanu. Zajedno
imaju 132 borbe. Jedan od njih zaslužuje poraz. Koliko stari? Stari! Already sweating. You gotta come around me already. Yo. Janik und ich sind wieder mal bei der Physio. Er hat sich ein bisschen am Hamstring was eingerissen. Und wir verpassen ihm jetzt eine kleine Therapie, dafür ist eine Spritze notwendig. Und er liebt Spritzen. Ich glaube, er mag wirklich keine Spritzen. Crazy, oder? Hm? Why is he drawing so many holes, so many dots? Why so Because many? for every dot he is drawing, he needs a needle. Also dann, I saw he stabbed me more than once. wanna hold my hand? It's done, baby! You did it! Nothing inside? Nothing inside. Needle is out. Just his hand. I think I cried.
Wir sind wieder im Gym. Schaut so zerrupft aus, weil ich gerade selber trainiert habe. Aber das macht nichts. Alex und Ivo sind am Start. Warm-up für die folgende Strength and Conditioning Session. Es ist Donnerstag, übermorgen ist Abreisetag, das heißt das letzte Kraft- und Konditionstraining hier in Kroatien, in Zagreb, ATT Zagreb. Dann geht's nach Hause. Nächste Woche natürlich noch eine Einheit in Wien. Peking! Go! Come on! Fusion! Stopp! Was wäre so eine Vorbereitung, so ein Abschluss einer Vorbereitung ohne das gute alte Airbike? Fucking hell. Ich hasse das. Du fühlst dich? Sehr gut. Sehr gut. Morgen, Freitag früh, 10 Uhr. Diese Uhrzeiten sind mittlerweile früh für uns. Wir haben uns jetzt campmäßig schon richtig gewöhnt an die Uhrzeiten. Also bis 8 schlafen, gemütlich Kaffee trinken, frühstücken, wer möchte. Und dann ab ins Gym und Training so um 10. Jetzt letztes Sparring. Vorher werden wir noch die Hamstrings aktivieren, um die Knie zu stabilisieren. Und dann gibt es 3x5 Minuten Sparring. Eine Minute lockeres Schattenboxen zum Runterkommen. Und dann gibt es noch einen Block mit dynamischen Aufwärmen, plyometrischen Sachen, um die Muskulatur zu aktivieren und sich langsam an die schnellkräftigen Bewegungen zu gewöhnen für das Sparring. Samurai! Strategische Diskussionen nach dem Kampf. Leute, können euch leider die Runden nicht zeigen. Es ist einfach ein zu wichtiger Kampf. Aber ihr könnt mir glauben, es war mega spannend. Ante Delije ist ein Wahnsinnskämpfer. Der Typ wird noch viel richtig groß rauskommen. Und war ein harter Kampf. Ein richtig hartes Sparring für beide. Echt gut. Wir sind sehr zufrieden, dass wir hier sind. Das wird uns echt weiterbringen. How you can start the training. The hand of God. Argentinian hand of God. Maradona. Hey, next one, you're a red card. I have red here. Next one is this. Medical Part 2. Wir sind wieder unterwegs, früh morgens für das physische Attest für ihn. Like always. Brauchen wir jedes Mal für die UFC, die sind da ganz streng und das ist auch gut so, dass die Jungs alle gesund bleiben. Ich war beim Psychologen jetzt, habe ich auch das allererste Mal gemacht und ein paar Tests gemacht, irgendwelche Kreise und Rechtecke eingekreist und irgendwas ausgefüllt und dann ein kurzes Gespräch mit dem Psychologen und der hat halt das grüne Licht gegeben, dass ich auch kämpfen kann. Also das erste Mal in meinem Leben, dass ich sowas gehabt habe, aber muss auch gemacht werden. Ich habe jetzt nicht mit reingehen dürfen. Ich hoffe, Sie passen auf meinen Alexander und tun ihm nichts an. Physischer Test klingt schon relativ heftig. Da wird sicher sowas Arges gemacht wie Blutdruck messen. Aber gut, am Ende des Tages muss ich schon sagen, dass das wichtig ist, dass die UFC das auch macht und verlangt, diese Tests. Und dass die Leute, die dort in den Käfig steigen, auch wirklich gesund sind. Für sich selber und aber auch für ihre Gegner, gegen die sie antreten. Deswegen werden auch komplette Blutbilder verlangt und so weiter. Also das hat schon eine gewisse Qualität und das ist im Sport einfach wichtig.
Leute, wir sind hier im Basic Sports Club und das Gym gehört den Adin Bujan Basic, kenne ich schon lange, auch eine Legende im österreichischen MMA und Kampfsport. Die UFC ist zu Gast in Wien und begleitet uns die nächsten Tage, filmt alles, was Alex so macht, seine ganzen Trainings, ein bisschen Lifestyle und so weiter. Warum das Ganze? Wir waren ja eh schon einmal im UFC TV, sage ich mal, haben sie ein Feature über uns gedreht und dieses Mal ist es deswegen, weil Alex mit seinem Kampf gegen Anthony Smith zum Hauptkampf aufgestiegen ist. Das heißt Main Event und somit gibt es ein Main Event Feature. Wir werden uns jetzt die nächsten Tage noch begleiten zu allen Trainings und ich nehme euch natürlich, soweit es geht, da überall auch mit. Und? Hat dir gefallen, das Sparring? Das Sparring war super. Ja. Zwei Biester am Arbeiten. Ja, die müssen sich zurückhalten, weil wenn das noch ein paar Runden gegangen wäre mit ein bisschen mehr Intensität, dann geht einer schlafen. Philipp ist schwer zu treffen. Ja. Es ist nicht sehr schwer Ja, zu sehr treffen. gut. Beide in guter Form. Ein bisschen Posen gehört auch dazu. Das ist für solche Videos natürlich super wichtig. UFC bei dir im Haus, ist das lässig? Ja, na, das ist cool auf jeden Fall. Ja, ich finde, das ist eine einmalige Gelegenheit. Ich meine, der Alex hat vorher schon öfter hier trainiert und das freut mich natürlich, wenn ich da ein bisschen helfen auch und meinen Teil halt einfach dazu beitragen kann. Das ist eine super Gelegenheit für alle. Das bringt den Sport auf jeden Fall weiter in Österreich, das was dringend notwendig ist. Wann ist dein nächster Kampf? Ich habe jetzt noch nichts Fixes in Aussicht. Aber ich werde sicher noch ein paar Kämpfe machen. Ja. Ich bin schon nicht mehr der Jüngste, kann man so sagen. Aber ich glaube, ein paar Jahre werde ich noch mitmischen. Geil. Nach dieser intensiven Filmsession und Trainingssession geht es bei uns weiter mit ein bisschen Lifestyle und Abendessen und ein bisschen gemütlich und Teambesprechung noch abhalten. Und dafür sind wir jetzt am Ramasuri auf der Praterstraße 19, weil da gibt es richtig gutes Essen. Und solange das Wetter hält, werden wir es sicher noch draußen genießen.